Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Hallo! Haben Sie Hunger? Ich hab Torhunger. Ja, der Joke, der wird immer schlechter. Umso öfter das wir machen, umso schlechter wird er, aber das macht nichts. Es wird Zeit für die neue Season. Ja, mein ich, kommt aber eh demnächst, oder? Ja. Juni, glaub ich. Mai, Juni, irgendwie sowas hab ich im Kopf. Ich weiß nicht. I don't know. Schau mal, ich hab's mitgekriegt. Mal kicken. Wenn du? Ja. Bin ein Taucher. Du kleiner Faucher. Ui, das war knapp. So, los geht's. Und hopp, und da haben wir drin. Hopp. Was hast du schon wieder gemacht? Geschafft. Das war ganz knapp. Boah, Rollback. Mann, du, roll nicht weg. Nein, hast nicht vor. Mann, du, roll weg. Das war. Kommen jetzt wieder die Special Effects zum Vorschein. Ah, jetzt haben wir wieder selber eine Arbeit gemacht, gell? Ah, scheiße. Das kriegen wir hin. Ja, schon wieder Pole. Na los. Mann, du ist auf der Pole Position. Ja, halt schon. Ohne auf einziges Hindernis, auf Bahn 2. Bahn 3. Das war jetzt schon knapper. Oh nein, ich bin daneben gelaufen. Schade. Nein, jetzt hat er mich gestupst. Okay. Ja. Der kommt bald. Mann, du, wir schaffen das! Das war aber jetzt schon allerletzte Rille. Ja, war wirklich allerletzte Rille. Du, Gerlinde, bei uns, da klappt das jetzt nicht mehr so. Drin. Du bist echt vorbeigeflogen. Ich bin übers Ziel hinausgeschossen. Ja, das gleiche Schokobierchen. Ah, VIP-Kanone. Na gut. Oh, ja. Nein, da ist mir nichts vor kurzem passiert. Lass mich mal in Ruhe. Ich muss mich wieder auf einen konzentrieren, dann geht's gut. So. Ich konzentriere mich darauf, dass ich nicht runterfall. Ich glaub, das ist gescheiter. Mann, du, ich schmeiß dich aus. Okay. Ich konzentriere mich auf dich. Okay. Nein, weil ich fall wirklich aus, hopp. Ja. Jetzt muss ich gerade ausgeflogen. Weißt, mir kann im Schleim eigentlich nichts passieren. Ich bin ein Taucher. So. So denkst du. Oh, da ist wieder Erdbeerli. Wer spielt denn da Musik? Tatsächlich schon zwei ausgetauscht, gell? Es müssen 11 ausscheiden, das wird nicht passieren. Ein bisschen klatschen und tanzen und ein bisschen Emotes. Ich hab da ein Konzert. Oh Gott. Das hättest du aber fast gehabt, Mann, du. Aha. Mit deinem Tauchanzug da. Wir haben uns alle gegenseitig ein wenig hier. Klatschen, klatschen. Singen und klatschen. Das hatte ich in der Schule auch. Wow, was war denn das? Ui. Das war ein kleines Hüpserli. Was war denn das für ein Erdbeben da? Da kommst du fast unter das Kraut. Ich find die Unterhaltung, die wo wir da grad führen, sehr interessant. Oh. Nein! Ja, denk jetzt hat's dich. Ja, die hätt schon unten liegen gesehen. Ja! Tu dich nicht ein. Ah, hat sogar noch einer gepreselt. Oh, wow. Vier Leute weniger. 10 Spitzen wäre mir lieber gewesen. 10 Spitzen wäre lieber gewesen. Schauen wir mal. Ah, Mann. Das wird schon. Was, meine Manöver sind nicht so ausweichend. Manövers. Ich bin schon wieder Erster. Was ist denn heute los? Springen kommt man auch nicht weiter, Leute. Wo kommt denn der auf einmal her? Ich hab keine Ahnung. Auf einmal fliegen mitten von der Bahn irgendwelche Leute runter. So, hallo? Hallo? Melone? Melonen? Melonitas? Melonania? Okay. Meloni, wecker da? Meloni, wecker? Ziel. Wow, 14. Ja, Superman, du. Pinguinpatrouille, was? Greife einen Pinguin und halte ihn fest, um Punkte für dein Team zu holen. Okay. Ah, 5 gegen 5 gegen 5. Na, jo. Na, jo. Ja, okay. Dann holt sich jetzt einmal schnellstmöglich beim Pinguin. Wir sind mal rot. Okay, ja, gute Position eigentlich. Hä? Pinguine backen umeinander. Nein, gib es mir, Pico. Ich beschütz den unseren mit was geht. Mit Leib und Seele. Das find ich gut, aber der Blaue da, der ist brutal. Mit Leib und Seele beschütz ich den. Okay. Komm, Mann, Bin dabei. Wir brauchen dich. Gelbe hat noch. Brauchen wir Punkte, Leute. Ja, ich bin dabei. Draußen. Wir sind draußen. Ich kann den Blauen nicht annehmen, Blutsacker, die noch mal. Wir sind draußen. Der hat den geschlagene 2 Minuten gehabt. Ei, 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 ei. Das war jetzt echt bitter, weil wir waren nicht schlecht. Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.